Zehn Kleidungsstücke, die auf Deutsch und auf Indonesisch ähnlich klingen. So könnt ihr schnell neue Vokabeln lernen. Jeans, die Jeans, die Bluse, die Bluse, Hemm, das Hemd, Bikini, Beher, der Beher, Schal, der Schal, Der Rock, Jacket, die Yake, Masker, die Masker, Sandal, die Sandal. So kann ich jetzt zur Party gehen. Gremben, Gremben, Gremben!